Einen wunderschönen guten Tag, liebe Damen, liebe Herren. Ich freue mich, dass ihr auch wieder diesen Weg auf den Kanal geschafft habt und bei diesem Video dabei sein wollt. Hammergeil. Leute, bevor es jetzt hier richtig zur Sache geht und wir am Käfer durchstarten wie keinen zweiten, ne, zeige ich euch erstmal. Guckt mal hier hin. Da. Ich habe jetzt dieses Blech geschossen quasi auf Kleinanzeigen. Das ist hier oben die Dachkante, ne? Diese Dachkante. Und mir geht das dahinter drum, um diesen Träger, der da ist. Den Träger, den habe ich ja da rausgeschnitten. Das heißt, den brauche ich. Zumindest stellenweise. Und ich bin richtig froh, dass ich das Blech gekriegt habe. Danke an der Stelle nochmal an Carsten für den guten Express-Versand hier, hätte ich fast gesagt. Er hat sie mir letztes Wochenende mitgebracht. Total geil. Naja, dann steht hier viel auf der Werkbank. Der Motor, den vergessen wir erstmal. Das Getriebe, das vergessen wir nicht. Hier geht's auf jeden Fall ran. Alles einmal entrosten. Achsmanschetten weg, ne? Einmal, dass hier alles Farbe rauf kann. Einmal schön mit Brando Schwarz wieder malen. Und außerdem wollen wir anfangen zu schweißen. Wir wollen anfangen zu schweißen. Hier das Loch, ne? Das wird, glaube ich, eine schöne Stelle, wo Nelly mal üben kann. Bisschen hochnehmen, bisschen was basteln. Hier unten, da habe ich schon Bock drauf. Da schneide ich gleich mal frei, denke ich. Aber bevor das alles losgeht, zeige ich euch mal. Gab es nämlich wieder neuen Stuff hier quasi. Der ganze Kram ist vom Strahler gekommen. Vielen Dank nochmal an SPW, Strahltechnik Petersen-Will. Total geil. Die haben echt einen fairen Kurs und haben mir hier einmal den ganzen Scheiß durchgestrahlt. Jetzt muss ich na klar schnell sehen, dass das unter Farbe kommt, bevor das hier anfängt wieder, ja, zu rosten, sag ich mal, ne? Also, total geil. Vielen Dank fürs Strahlen, dass das so geil alles geklappt hat. Und Leute, falls ihr irgendwie Oldtimer-Teile habt oder sonst irgendwas, hier Fassaden oder sowas, ne? Die strahlen alles. Alte Holzbalken in Häusern und sowas. Machen total geile Arbeit. Super entspannte Leute zu einem guten Deal. Von daher, die kann ich euch nur warm ans Herz legen, ne? Ja, also ich gebe Gas. Ich habe mir gerade schon mal ein bisschen was ausgedacht. Guck mal hier hin. Da habe ich mir so, ja, Spaten, Schaufel, alles rausgeholt, die Stiele, dass man was zum Aufhängen hat. Und jetzt auch schon mal das erste hier in Farbe gehüllt, dass da schon mal eine kleine Farbschicht drauf ist. Das ist so, ja, schwarze Farbe halt, ne? Das ist so mit Rostschutzfarbe, alles in einen, ne? Deswegen, Leute, Attacke. Ich bereite ein bisschen vor, hänge ein bisschen was auf und dann wird lackiert. Bis gleich. Ach nee, warte mal. Nelly ist hier, na klar, auch schon fleißig dran und streicht hier an der Bodengruppe weiter. Das gute Brando Schwarz. Und dann wird hier einmal alles nochmal gemalt, gerollt, gemacht und getan, beide Seiten. Und dann ist die Bodengruppe auch soweit fertig. Dann heißt es aushärten. Und hier, der Karmann, Alter. Ui. Gut, Leute, bis gleich. So Leute, guck mal hier hin. Alles schön unter Farbe jetzt. Ich bin mir noch ein bisschen unsicher, ob das alles reicht, ob das genug deckt hier, sag ich mal. Oder ob da noch eine Schicht Farbe rüber muss. An und für sich, na guck mal hier, das sieht schon recht dünn aus hier in so Bereichen teilweise. Aber das werden wir sehen, ne? Ah, hier die ganzen Bleche auch alles schön fertig, ne? Mal eine schöne Lackierkabine hier drin, ne? Hab ich einfach hier so die Schaufel rein. Geil, ne? Man muss sich nur zu helfen wissen, sag ich immer, ne? Also, jetzt kann der ganze Scheiß hier schön hängen und durchtrocknen. Und hier war Nelly ganz, ganz fleißig. Jetzt ist die dritte Schicht Farbe auf der kompletten Bodengruppe. Also ist die Bodengruppe jetzt wirklich unter Farbe komplett. Alles fertig, alles ready. Und ich habe nebenbei hier gerade schon mal angefangen. Ein bisschen die Flex angesetzt, ein bisschen entrostet, ne, hier. Und dann gleich schon mal geschnitten. Und jetzt aktuell sieht das Ganze hier so aus. Hier, ja, ein kleines Loch im Vorderwagen. Das muss na klar jetzt, ja, hier noch ein bisschen weiter schön gemacht werden. Dann kann ich ein neues Blech anfertigen und das da schön einschweißen. Hier drinnen und sowas muss auch noch alles freigelegt werden, weil da ordentlich Dichtmasse drauf ist. Hier außen die Kante, seht ihr schon, diese ganze Kante, da ist ja so eine, ja hier, so eine Klemmleiste für die Haubendichtung dran. Die gerne immer einfach entfernen, weil da unter sammelt sich der Gammel. Hier war überall total das am Blühen. Ja, das haben wir jetzt entfernt und direkt hier mal die Punkte kurz verschliffen, wo dran die Reste waren. Für heute ist Feierabend. Wir sehen uns morgen wieder. So Leute, nächster Tag, guck mal hier, passiert heute gar nichts mehr, weil wir haben uns eine neue Ecke gesucht. Nelly hier fleißig weiter am Getriebe dran, dass das fertig wird. Mittlerweile mit Spezialwerkzeug hier.
Guck mal da. Kann sie das Ding richtig schön durch, grundreinigen, richtig toll. Außerdem haben wir hier Philipp. Guten Tag. Bin wieder da. Wir haben ihn dabei, Alter. Wenn es Ohne Autos schweißen geht, dann wo müssen sie sein? Eben. Und jetzt, was hast du vor, Philipp? Willst du es nicht kurz mir erzählen? Ich erzähl's dir kurz. Kannst du auch lange machen, wenn du willst. Oh, weiß ich gar nicht. Ja, gut. Ja, ich habe hier die Endspitze. Dann wollen wir erstmal hier die Aufnahme abnehmen. Das habe ich jetzt schon mal ein bisschen blank geschliffen, damit wir hier die Schweißpunkte einmal anbohren können. Ja, ich gucke mir die mal an. Ja, ich sehe. Und dann, ja, vorsichtig mit dem Meißel runterschlagen und dann mal gucken, was sich dahinter so verbirgt, ne? Das machst du doch mal, ne? Das wäre erstmal der Anfang. Gut, und ich gehe auf die andere Seite, Kinder. Achtung, Entschuldige, ne? Ich bin nämlich hier auf der Seite schon dran. Guck mal, hab hier einmal diese Topfbürste rübergezogen, dass man hier das einmal, ja, das Ausmaß sieht, ne? Und dann habe ich kurzerhand hier das Reparaturblech schon klein geschnitten, weil ihr kennt unsere Devise. Flächerhaltung. Ja, so viel original wie möglich. Ne, Philipp, zeig du doch mal. Guck mal, so groß war es mal da drüben. Ja. Dieses Ausmaß hat es. Nee. Und wir wollen es ja runter reduzieren aufs Minimum. Deswegen schneide ich jetzt hier raus, was ich rausschneiden muss. Und dann bin ich eigentlich schon fertig zum Anschweißen, ne? Wir hätten auch noch Originalblech zum Einschweißen, ne? Ja, habe ich extra besorgt, ne? Schöne Tafel. Ja, richtig schön. Ja, Leute, ich würde sagen, Musik ab. Ich filme euch mal ein bisschen, ich mache euch mal ein Porn von Philipp. Also ein kleiner Arbeitsporn hier, ne? Wie die Flex kreist, wie was passiert und so. Bis gleich. So, Leute, oh, ich habe heute ein bisschen Probleme. Mein Nacken, Alter, ich war gerade schon beim Arzt, ich kann den Kopf kaum drehen. Und mein Nacken hier total verspannt ist. Oh, echt nervig. Ich bin schon echt am Überlegen, einfach umzudrehen und nach Hause zu fahren. Aber es muss ja was geschafft werden, ne? Von daher werde ich gleich erstmal loslegen. Ich hoffe, euch haben diese cinematischen Eindrücke gefallen. Ein bisschen mit Musik hinterlegt. Ich kann euch sagen, in der Zwischenzeit sind hier die Achsrohre schön schwarz gemalt, ne? Genauso wie da drüben. Nelly war hier an ihrem Getriebe sehr fleißig. Als nächstes müssen wir hier unten die Brücke nochmal abbauen, dass wir die auch schön unter Farbe kriegen. Ja, ja. Hier, das kriegt auch neue Farbe. Genauso wie das, ne? Das wirklich letztendlich bis ins Detail einmal alles durchgepinselt ist. Klarer Fall. Ja, Leute, guck mal hier hin. Philipp hat hier ordentlich Gas gegeben. Und da unten Endspitze alles feinst säuberlich abgebohrt, um dann, na klar, auch einfach das Blech rauszuschneiden. Eigentlich hätte man das auch direkt rausschneiden können. Aber weiß ja vorher nicht, ne? Ja, jetzt hat er sich hier schon mal alles schön blank gemacht. Und das sieht auch toll aus auf der Seite. Hier ist ein kleiner, ja, das ist ja bei mir auf der Seite komplett weggegammelt alles. Auf der Seite noch ganz gut. Aber wie gesagt, die Ecke lasse ich Philipp auch nach hier. Das ist gar nicht das Problem. Vielleicht findet er ja nächste Woche nochmal Zeit und macht das fertig. Das wäre ja mega quasi. Ich werde mich jetzt hier an diese Ecke machen. Toll, wo ist das Reparaturblechchen? Da. Guck mal, da ist nämlich ja hier dieser Bereich schon mal weggegammelt, ne? Wie man sieht. Da habe ich mir schon mal so ein Blech zurechtgeschnitzt, was hier genau so reinpasst. Und das will ich da jetzt erstmal reinheften gleich. Einfach das, ja, dass wir hier auch im Detail quasi repariert und restauriert haben, ne? Und dann als nächstes soll die Endspitze hier hinten rein. Das ist eigentlich schon alles soweit fertig angepasst. Genau so kann die rein. Ich würde sagen, damit starte ich jetzt auch. Erstmal hinten reparieren. Schweißgerät steht hier schon direkt parat. Guck mal, da hängt das Schlauchpaket. Ich werde mir das Ding anschmeißen, hochfahren und dann schweißen wir das mal hier zusammen ein. Schön alles. Genau. Haben wir noch was geschafft? Ja, es ist noch was passiert sogar.
Ja, Nellys Schwester war da und hat dann kurzerhand den Pinsel in die Hand genommen und hat hier nochmal die Ankerbleche ein bisschen für vorne schon mal gemalt. Die Schwerter haben nochmal eine zweite Schicht oder eine 4. Schichtfarbe schon fast gekriegt. Ja, außerdem ist hier drüben auch schon wieder alles umgepuzzelt. Einen Moment bitte. Oh, Alter. Mann! Hier steht jetzt der Karmann. Der soll am Wochenende besichtigt werden. Vielleicht wird er auch schon direkt abgeholt und ist verkauft. Deswegen haben wir hier schon wieder alles umgepuzzelt. Der Bus steht hier. Guck mal, da Spurstange auch noch bemalt, alles. Der Bus steht hier und die Bodengruppe steht da jetzt so an der Wand. Das müssen wir na klar auch noch alles umpuzzeln, weil es wäre schön, wenn dieses Video, also an diesem Wochenende jetzt, wir haben jetzt Freitag, damit ihr genau wisst, wenn wir das heute schaffen, das Getriebe soweit fertig zu kriegen, dass wir es morgen oder vielleicht sogar Sonntag einbauen können. Also, dass auf jeden Fall die Bodengruppe für hinten schon mal wieder auf den Rädern steht, wäre top. Fuck, Alter, wir haben Teile bestellt. Ich muss gleich, glaube ich, nochmal los, einmal Teile abholen. Naja, Leute, bis gleich. So, Leute, ja, ich wollte gerade mal loslegen und hier anfangen zu schweißen. Und siehe da, Gasbuddel, Alter, komplett leer, Mann. Alter, ich habe das letzte Mal eine Gasflasche gekauft, habe 3 Ecken am Käfer geschweißt und jetzt will ich hier mal wieder schweißen. Das nächste Mal, wo ich das Schweißgerät in der Hand habe, und jetzt soll ich schon wieder eine Gasflasche kaufen. Oh, fuckt mich ein bisschen ab, Alter. Man wird es sehen, ne? 1,5 Stunden später, wir haben Gas da, Alter. Das Ding hat 200 Bar drauf. Na, das scheint mir aber ein bisschen wenig. Ja, eigentlich sage ich immer so 12 Liter, ne? Wir werden sehen. Leute, Attacke, jetzt kann losgeballert werden. Guck mal hier, das erste Blech ist jetzt drin. Hier drin verschlossen, da kommt jetzt ein bisschen Farbe rüber. Und dann kann ich gleich das Ding mal einschweißen. Ja, Attacke, bis gleich. So, jetzt haben wir hier mal diese Endspitze schön angeheftet. Sitzt so, wie ich es halt vor wollte. Also, ich denke, hier unten fluchtet das schön mit dem Abschlussblech. Ja, ich sehe es ja nicht genau, aber wird das auch schön. Ist mir aber auch, ich will nicht sagen ganz egal, aber den kann ich ja mir nachher ein bisschen flexibel so hinbauen. Das passt, glaube ich, schon ganz gut. Ja, jetzt ist halt die Frage, lasse ich sie jetzt erstmal angeheftet und kümmert sich um die nächste Seite, Kotflügel alle ran, Stoßstange ran, gucken, ob alles sitzt, bevor man es voll verschweißt. Oder sagt man, voll verschweißen und dann muss nachher halt, und dann passt man nachher halt notfalls die Stoßstangenhalter an, falls das nicht passt. Weil ich meine, wo will ich sonst hin mit der Endspitze? Die sitzt ja schön da drin jetzt, ne? Und ich werde sie jetzt, denke ich, hier komplett gleich verschweißen, weil, was soll ich tun, ne? Was soll ich tun? Ich könnte mir jetzt hier hinten das Abdeckblech schon mal bauen oder so, aber ich glaube, ich leg los und setze jetzt hier Schweißpunkt neben Schweißpunkt, so wie hier vorne. Oh Leute, Malte ruft an. Da muss ich euch natürlich erstmal beiseite legen und einmal ein Telefonat führen. Bis gleich. Party Peoples, aufgepasst! Ah, die Endspitze ist eingeschweißt. Ich habe hier schön einmal lang gewurstelt. Jetzt werde ich einmal verputzen und dann sehen wir uns gleich wieder. So Leute, guck mal jetzt hier. Ich habe hier schon fleißig die Endspitze komplett eingeschweißt. Ob das jetzt alles passt, das werden wir ganz am Ende sehen, ne, wenn die Stoßstange ran so. Aber ich bin guter Dinge, das sieht gut aus. Als nächstes werde ich mal hier da das Blech für bauen. Ich habe mir hier dieses schon besorgt. Von drinnen ist das hier auch schön angeschweißt, dieses Blech hier wieder. Also läuft alles. Jetzt haben wir hier tatkräftige Unterstützung. Hallo. Malermeister Phil, könnte man sagen. Oh, der kleckst jetzt hier schön alles voll. Mann. Und malt hier quasi schon mal, was zu malen ist, so, ne? Was der Vorbesitzer schon gemacht hat und so. Schon geschweißt wurde. Ja, geil. Und sagst du, das Rot kommt hin? Das ist, weiß ich nicht. Wollen wir mal hier gucken? Fast, ne? Ja, so schlecht ist das nicht. Für die Radkästen und so langt's leicht, ne? Geil, Alter. Das heißt, wir sehen jetzt hier richtig, was passiert, ne? Nelly ist jetzt hier auch soweit schon und hat das Getriebe fertig abgeschliffen. Das wird jetzt komplett lackiert in Zinkspray-Eimer. Hier haben wir abgeklebt, dass das alles toll und schön wird, ne? Da geht sie jetzt bei. Sie wollte gerne mal mit der Dose lackieren. Soll sie doch tun. Und hier haben wir Mario. Mario am Start, Alter. Er kümmert sich um den Motor, ne? Malte, machst du das für uns klar? Ich mach das klar. Geil, das finde ich super, ne? Weil, ich muss es euch ja sagen, wir haben Post gekriegt. Hier ist es. Ja, da haben wir ein Paket gekriegt von Bugworld hier. Der hat uns einen Motordichtsatz kurzerhand zugeschickt und ein paar Stößerschutzrohre. Da will Malte jetzt, ja, das ein bisschen zusammenbauen. Alles Stößerschutzrohre kommen rein und so. Dass wir auch da weiterkommen. Weil ich sag ja immer, ne? Geschafft ist geschafft. Was fertig ist, ist fertig. Ist ja so, ne? Gut, Leute, wir geben weiter Gas. Bis gleich. Phil hat mich erinnert, ich soll auch mal wieder was filmen, ne? Was filmen. Ja, also von daher tue ich es doch jetzt auch. Und zwar hier an der Endspitze, ne? Habe ich
toll hier ein Stück Blech angefertigt und eingeschweißt. Das sitzt hier unten mit dem Kotflügel auch ganz gut. Den habe ich hier, na klar, auch mit rangehalten und so. Also das kann was werden. Pass mal auf, jetzt nochmal so von hinten, wenn man darauf guckt, wie die beiden Ecken sitzen, wie das Abschlussblech verläuft. Es ist in Ordnung, ne? Wir müssen da sowieso nachher noch ein bisschen beispachteln, wegen hier ist ja eh schon Spachtel drauf. Das schweiße ich jetzt noch fertig, dann richte ich die Naht noch ein bisschen verschleifen. Außerdem, guck mal, hat Phil hier schon ordentlich rot gemalt. Der erste Radkasten, er glänzt hier im neuen Schein, im neuen Kleid. Verkehrsschild rot nennt man es, glaube ich, oder so. Ja, und hier hat Nelly mittlerweile das Getriebe komplett fertig gemacht. Hier schön zinkgrau und dann alles Achsrohre schwatt malt. Das ist jetzt schon die zweite oder dritte Schicht? Die zweite Schicht, das soll auch dabei bleiben, das langt uns, ne? Und hier in der Motorenwerkstatt, da geht's na klar auch weiter. Oh, Phil, da willst du uns noch kurz sagen, wie scheiße das fest war, aber jetzt sich dreht. Oh, geil. Ja, er hat ihn rausgebissen, den Spursternkopf da, ne? Meide hier, Alter, er macht die wichtigen Aufgaben im Leben, Alter. Er macht den H-Motor fertig, also es ist ein D-Kennbuchstabe, aber es wird ja ein H-Kennzeichenmotor am Ende. Das ist ja das H-Kennzeichenprojekt hier quasi, ne? Oh, nö. Ja, geht, ne? Das machst du jetzt noch schier da, oder was? Das ist doch jetzt schier. Der kann jetzt angebaut werden. Oh, Mann, von hinten sieht der top aus, ey. Ich guck. Ach so. Warte. Ja, okay, geil. Ja, Leute, ihr seht, wir kommen hier heute richtig voran mit den ganzen Händen, die helfen und so. Von daher, weiter geht's. Attacke. Nee, doch nicht. Vielleicht ist jetzt auch vorbei jetzt hier mal das Video. Ne? Könnte lang genug sein. am besten. Okay, tschüss. Ja, wir sehen uns gleich. Wir haben lecker Pizza gehabt, ne? Sehr lecker. Und jetzt, Malte war hier dran und hat den Kopf runtergerissen. Der Motorenbauer hier höchstpersönlich. Wollen wir noch einmal reingucken? Phil, willst du ihn einmal demonstrieren nochmal? Ja, ich habe ihn selbst noch nicht gesehen. Oh, guck mal. Oh, ist der Zeig schön. mal auch hier. Ja. Ja, der Kopf ist toll. Und jetzt gibt es hier die neuen Stößelschutzrohre von hier auch Bugworld noch rein. Geil. Und ich zeige nochmal, habe ich das schon gezeigt? Ja, nö, ne? Ich zeige das noch einmal, zeige ich euch das. Einmal noch. Hier, guckt euch das an. Sitzt jetzt das, ja, Abschlussblech fertig geschweißt. Leider ist der Spalt da unten noch ein bisschen breit, aber ich denke mal, hier muss ja sowieso ein bisschen Spachtel noch rüber. Das kriegen wir dann hinmodelliert. Auch die Naht habe ich schon mal ein bisschen gerichtet, ein bisschen verschliffen. Das passt ganz gut alles. Bin ich ganz zufrieden mit. Auch cool, dass echt originales Blech von dem rausgeschnittenen Dach da drüben verbaut ist, ne? Gut, Leute. Ich würde sagen, das Video ist voll jetzt. Es reicht. Wir haben was geschafft. Ich sag vielen Dank fürs Einschalten. Wir sehen uns nächste Woche und tschüss, ne? Tschüss.